Verehrte Damen und Herren, liebe Kolleginnen und Kollegen, in nur wenigen Tagen wird das österreichische Parlament über den EU-Reformvertrag abstimmen. Dieser EU-Vertrag wird von der Regierung, von den Parlamentsparteien als ein Vertrag im Interesse der Bevölkerung dieses Landes, der Bevölkerung von ganz Europa verkauft. Das ist eine Lüge. Der EU-Reformvertrag bedeutet in Wirklichkeit mehr Krieg, mehr Sozialabbau und weniger Demokratie. Wenn dieser EU-Reformvertrag in Kraft tritt, dann wird es mehr und mehr Kriegseinsätze, auch mit Beteiligung von österreichischen Bundeswehrsoldaten im Ausland geben. Wenn dieser EU-Reformvertrag Wirklichkeit wird, dann werden nicht, so wie jetzt, bloß 160 österreichische Soldaten im Tschad eingesetzt werden. Dann werden Hunderte und Tausende österreichische Soldaten bei Kriegseinsätzen, bei Besatzungseinsätzen, bei einer Politik der Unterdrückung im Interesse der Großmächte teilnehmen. Wir haben kein Interesse an mehr Kriegen. Wir wollen Frieden. Deswegen lehnen wir den EU-Reformvertrag ab. Ebenso soll mit diesem EU-Reformvertrag Sozialabbau und Privatisierung festgeschrieben werden. Das hoch und heilige Prinzip dieses EU-Vertrages lautet Freiheit für die Konzerne, freie Marktwirtschaft. Aber freie Marktwirtschaft bedeutet nur Freiheit für die Unternehmer, aber verschärfte Ausbeutung und Unsicherheit über die Zukunft des Arbeitsplatzes für die große Mehrheit der Bevölkerung, für uns Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer, für Jugendliche, für Pensionistinnen und Pensionisten. Deswegen lehnen wir diesen EU-Reformvertrag ab. Deswegen fordern wir eine sofortige Volksabstimmung. Dieser EU-Vertrag betrifft uns und deswegen muss die Bevölkerung ein Recht auf Mitbestimmung haben. Es kann nicht angehen, dass nur eine kleine, privilegierte Minderheit von 183 Parlamentariern über unsere Zukunft entscheidet. Wir sagen Volksabstimmung jetzt und wir organisieren dafür eine Demonstration am 5. April, Samstag in einer Woche. Werden wir auf die Straße gehen, wir versammeln uns um 13 Uhr am Westbahnhof und marschieren zum Parlament. Für unsere Zukunft, gegen ein Europa der Reichen, für ein Europa der Arbeiterinnen und Arbeiter, der Jugendlichen, der Migrantinnen.